den Mauszeiger. 27.09.2009. Brav war einmal Siegfried, mein Mauszeiger. Ließ sich führen, wohin ich wollte. Ein nahestehender Baum interessierte ihn nicht. Er wartete ab, zu welchem Baum ich ihn führen werde, und gehorchte willig, wie ein guter, wohlerzogener Hund. Seit ich ihn aber in einer anderen Umgebung spazieren führe, ist er wie ausgewechselt. Siegfried hupt bei Fuß. Aber schwupps ist er unter den Beinen durch an einem Baum in der Nähe, wo er gar nichts zu suchen hat. Den habe ich doch gar nicht gesehen. Ich zerre an der Hundeleine, also ein quasi Hundeleine. Aber es ist, als säße ein Magnet in Siegfried und als wären alle Bäume aus Eisen. Nur nah genug sind weit von Bäumen einen Baum und Siegfried macht sich ab. Zack, klebt er am falschen Baum. Siegfried, ruft ich, sei nicht so unartig. Aber es ist alles vergebens. Sein innerer Drang lässt sich einfach nicht bändigen. Ich schaute, manchmal ist da ein gutes sinnvoll, in ein Erziehungsbuch für Hunde, die schon längst ausgestorben sein müssen. Das waren noch Zeiten, da bändigte man so ein Tier in der Systemsteuerung unter Punkt Maus. Da war Siegfried noch eine kleine, unbedeutende Maus, beziehungsweise ihr Zeiger. So eine klitzekleine. Und ich, der Mensch, konnte sie an der Nase herumführen, genau dahin, wo ich sie haben wollte. Öffne mir die Tür, Mäuselein. Brav, das Mäuselein-Zeigerchen hatte nichts anderes im Sinn, als an der Klinke hochzuspringen und die Tür, genau die Tür zu öffnen, die ich von ihm geöffnet haben wollte. Ach, waren das schöne Zeiten. Flugs ging es von Tür zu Tür und natürlich von dem, was hinter der Tür lag, zu dem, was hinter der nächsten Tür lag. Befehl für Befehl, Programmpunkt für Programmpunkt wurde abgearbeitet. Dem lieben Gott muss es nicht gepasst haben, dass für uns Menschen, na gut, den Herren Mauszeiger erfindern, alles so gut von der Hand ging. Irgendein Geist, das eine Obhut oder Oberaufsicht, wenn nicht er selber, durfte so einem Helden von Mauszeiger-Entwickler einen Floh ins Ohr setzen. Dieser Floh nun sprach meinem ehemals braven Mauszeiger in der neuen Gegend mit immer brav das Gegenteil von dem ein, was ich ihm zu tun aufgab. Ich zog am Mäusestrick. Die Maus wurde zum Hund und ich zog gegen. Ich zog weiter am Strick. Die Maus wurde zum Kalb und der Strick zum Kälberstrick. Ich wurde ärgerlicher. Da läuft doch die Ochsenmaus, denn Familie kann ja nicht konkret sein, und so einen festen Eigenwillen handelt es sich. Nun wieder zurück, husch, ist sie wieder an einem ganz falschen Ort. Da waren wir doch schon. Komm her, schrei ich verzweifelt meinen Mauszeiger hinterher, der wohl schon zu einem unbändigen Stier geworden ist. Da lässt sich nichts mehr sagen. Die Leine scheint wie aus Gummi an der ich Ziel. Ja, meine Damen und Herren Erzeuger, mit wem habt ihr denn da ins Bett gelegen, dass da dieses Wechselbad hervorkam? Was habt ihr meiner guten alten Maus für eine extra Pille verabreicht, bevor ihr sie mir als braven Hund verkauft habt? Irgendein Teufelsgeist hat das gerissen. Ach, du gedacht, wir hätten mal das Osterei da hinlegen, wo es absolut keiner erwartet. In den Magen der Maus. Spuck's aus, Maus, schrei ich an. Lass fahren den Geist des Hochmuts. Wird wieder demütig wie zuvor. Aber Siegfried hustet mir das. Wenn ich nur die Stelle wüsste, in seinem Leib, an der er vergessen hat, sich im Wasser der Unverwundbarkeit zu baden. War es nicht an der Schulter? Aber wo hat man zeigen Sie, Siegfried, seine verwundbare Schulter? Wo kann man ihm die Ostereier rausoperieren und aus ihm wieder einen klassischen Kämpfer für den Willen seines Herrn machen? Mich natürlich nicht! Ich bin doch ein Herr! Oh weh, die Welt hat sich verkehrt. Der Herr läuft dem Diener hinterher und Mister hast du nicht gesehen. Nur nach einem langen Kampf mit dem Mauszeiger hat er ihn den eigenwilligen Siegfried dort, wo er ihn haben wollte. Ich schaute längst in der Betriebsanleitung, soweit solche mitgeliefert wurde. Es scheint sich um ein Geheimprogramm zu handeln. Die Maßnahmen, die erlaubt und geduldet oder empfohlen sind zur Bändigung des Mauszeigers, sind schier vergeblich. Ich darf meine Siegfried an der Befehlskonsole der Entscheidung über sein Verhalten langsamer machen. Oh, ich habe alles versucht. Nein, ich verstehe noch nicht alles. Es ist auch fast durchgebracht, ich meine Siegfried noch nicht herabzuwürdigen. Ich drosselte die Geschwindigkeit aber schon ganz erheblich. Nicht. Der verlockende Duft anderer Fissspuren lässt ihn nicht dorschen. Ich folgte da dem Rat, seine Spur sichtbar zu machen, ohne ganz zu verstehen, was das mit meinem Problem zu tun haben sollte. Nun vervielfachte sich Siegfried mit den vielen Siegfrieden, die aber leider alle nicht mir, sondern die ersten Siegfried folgten. Da hatte ich auf einmal mit Zicht und Gehorsamen zu tun. Eine ganze Zahl lang. Da kann ich bitten und flehen, es ist rein vergeblich. Auch nicht ein Siegfried lässt sich bewegen, meinem Willen zu folgen und aus der Schlange der den Erstgehörigen auszubrechen. Ich bin in ein Irrenhaus geraten. Oh, denke ich, hast du nicht die Siegfried-Betriebsanleitung einfach etwas übersehen? Gab es da nicht eine Möglichkeit, die Beschleunigung meines obersten aller Teufel des Mauszeigers zurückzunehmen? Ein Häppchen her, du verfluchter Welsen. Bist du nicht willig und brauchst Gewalt? Aber was ist die Beschleunigung eines so eigenwilligen zu dämpfen? Den Eigenwillen muss man da an den Kragen. Ob er den beschleunigt oder unbeschleunigt wahr macht, nun, das ist doch nicht das Wesentliche. Es scheint, die Gegend ist aufgeladen mit Energie. Die Geister, die ich rief, werde ich nicht mehr los. Besen, bist es gewesen. Er wird nicht mehr. Ist die CPU etwa zu schnell für meine alte Oberhand eines Menschen? Komm ich nicht mehr mit? Fließt da eine Geschwindigkeit in meinen einmal aber gewesenen Mauszeiger, die mich haushoch überragt? Hat man dir Speed gegeben, mein armes kleines Mauszeigerchen? Ich will dich brav kraulen und tätscheln. Ach, da bist du schon wieder aufgekommen. Ein Schritt vor, 3 Schritte zurück. Springposition. Nur dem Zufall oder einem dahinter steckenden liebe Gott voller Erbarmen habe ich es schließlich zu verdanken, dass ich doch nach einem heftigen Kampf mit Siegfried dem Mauszeiger zum Ziel komme. Die bewusste Tür sich auftut, nach der mir der Sinn war. Vergesse die lange und harte Geburt, vor der sich nun öffneten Pracht. Die Welt ist doch voller Glanz und Überwältigung. Der Mensch stellt, was Schöpfung angeht, doch nun wirklich Gott in den Schatten. Oder hast du, lieber Gott, einen hochvermögenden, missverbittenden, gnadenlos scharfen Bild zu schaffen? Oder Mensch? Ich glaube nicht, glaube ich nicht. Ich bin's nicht gewesen. Aber Abbruch, das ist doch mehr als einen ganzen Spektakel Sternenwelt oder Mikrokosmos. Na gut, das nehme ich wieder zurück. Wenn du mir nur meinen braven Diener von Ehedemen zurückgibst, kannst du nicht ein Machtwort sprechen. Muss ich wirklich so scharf berechnen wie ein, das ist der Spieler den Mauszeiger führen vorbei an allen Sirenen, die in ihrer Nähe lachen wollen? Haben die Entwickler mit da ein Spiel mit erhöhtem Schwierigkeitsgrad ersonnen? Dachten sie, ich schlage mich ebenso mit Langeweile herum in diesem Leben wie sie? Das, was zu tun hast für Spielen, der Zeitgewinn durch CPU, geht bei diesem Kampf mit dem Mauszeiger wieder drauf.
Ich werfe alle Spiele hinaus aus meiner neuen Umgebung. Es waren so plumpe Kaufeinladungen, dass ich angeschalten musste, mich nicht zu überbieten. Ich spottete mit der Geschwindigkeit meines neuen Arbeitspalastes, hörten die Schnittigkeit meines neuen Fahrzeugs ins Reich der Zukunft. Sie bewegten sich nicht einmal schneller als die Kugeln des allerersten Computerspiels. Nichts bewegte sich. Wenigstens der Anflug einer Nachahmung der Natur hatte ich erwartet, aber nichts als blödes Gekitsch, einfachste Figuren und Comic. Sehr komisch das. Schämte man sich nicht in der Herstellung solches Schwachsinns? Ja, da verriet sich der amerikanische Geist. Vielleicht, wenn es die Planenangehörigen, die noch in Verscheu haben, das Simple zu versimpeln, dem Kitsch die Fahne zu schwenken. Acer, du enttäuschst mich. Und deine gewissen faule Zähne. Ich werde dir einen nach dem anderen ziehen müssen. Oh, hoppla, ich bin begeistert von der Präzision und Geschwindigkeit, mit der wenigstens dies zustande kommt. Das Zähneziehen, deinstallieren, das ist ein Genuss. Ich werde gerade süchtig danach werden. Sogar auf der Registry werden sämtliche Spuren der faulen Zähne zwischen Spiele und der verkommenen Programme genannt. Eine Weile ist mein Kämpfenprinzip für den Mauszeiger vergessen. Liste lieber hoch, ich kann zusammen mit der Hardware von Acer Aspire deinstallieren. Sowas von deinstallieren. Ich mache Freudentänze bei jedem gezogenen faulen Zahn. Wunderbar, wunderbar, wunderbar. Und bist du doch, lieber Gott, dies hier stellt sich eindeutig in den Schatten. Da könntest du dir ein Beispiel dran nehmen. Es sind ja gewiss öfteren faule Zähne in deinem Mund. Aber du hast es glatt vergessen, die Möglichkeit einzubauen und zu deinstallieren. Was? Das gibt's doch den Tod? Das wäre eine Deinstallation? Na, aber hör mal, wie kannst du mir damit kommen, wo du mir doch eindeutig weißt, nach was weitergeht, nur in anderer Umgebung, in verändertem Hemd. Das alte Leib-Körperhemd zerschlissen, jetzt steigt der Geist mit seinem substanziellen leichten Leib, seinem alten Schrott. Aber ist doch immer derselbe Geist voller plumper Wünsche und Begehren. Gewohnt ist gewohnt. Das kann man nun wirklich nicht deinstallieren nennen. Nimm dir also ein Beispiel an uns. Du wirst traurig über meine Anmaßung. Ach, vergiss es. So war es ja auch wieder nicht gemeint. Ich weiß ja wohl doch, dass du mehr kannst als alle Menschen in aller Zukunft. Dass wir nur können, was du uns zu können eingibst, zuteilst. Und diese vertiefte Freiheit ist schließlich auch deine Idee gewesen. Wir agieren so ähnlich wie ein Herr Siegfried, der Oberkönig, Auszeiger, Land der riesenhaften Zwerge.